Ja, was so spät, meine Äuglein? Schätze. Un die Feder do drum, möcht ich hom. Ausnahmsweise, gell? Sunscht loss ich se bekanntlich liegen. Un wie kummt do uffie? Oida. Des der höchste Punkt vom ganzen Spiel, ha? Könnt sei. Un nach drunten, wie spring ich do? Geht des, do oben? Un do drum bis in den Heuwagen. Sehn ma gleich. Net ganz. Tut aber genauso. Okay, Buam. Zwei Siegel hammer. Ich würd sagen, auf zur Mission. Brauch a bissel Action. Seid nicht schüchtern, tretet näher. Bin aber schüchtern. Okay, Mann, was geht denn do? Ein Wolf in Schafspelz. Die Verschwörer. Die hammer gleich. Francesco de Pazzi. Heißen die do alle Francesco de Pazzi, oder wie? Mann, den hab ich schon umgebracht. Wie eine Seuche do. Da lauter feine Damen und Herren. Was steht do? Eine Party oder was? Geh doch. Die Herrschaften, darf ich bitten? Dort sind Lorenzo und seine Frau. Da ist Giuliano, Lorenzos Bruder. Aber wo ist Francesco? Dort ist er. Zeit für den Schlag. Crepa! Traditore! Giuliano, nein! Nein, im Namen Gottes, ich flehe euch an um Gnade! Keine Gnade für dich, du räudiger Hund! Keine Gnade für die Sau! Stirb! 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 Deine Zeit ist vorbei, Lorenzo. Deine ganze Familie wird durch mein Schwert fallen. Abschaum! Mörder! Ja, die Bombe da nicht besonders heilig. Komm her doch. Das hast du dir selbst zuzuschreiben. Stirb! Stirb einfach! Bitte! Lorenzo verteidigen. Lorenzo, ich komm jetzt. Weg da. Bin der Meistermetzger. Alter, wer prügelt dann Lorenzo? Der fix. Die Sau an ihn. Ein weiterer Jünger wird Und dann sprangen wir in das Messer. Immer besser. Da watschen wir hin, gell? Damit du weißt, wie die Sach läuft. Der fix. Finger weg. Hier noch. Lorenzo, wischa nasch uff dina Lurz. Nicki. Oder verteidigen. Da! Ich bin niemals fähig, euch in Stücke zu schneiden. Du, rette mich zusammen, du. Wieder benehmen. Ihr habt mein Leben gerettet. Keine Ursache. Aber der Mann, der euch das antat, muss bezahlen. Nicht jetzt. Ich brauche erst Hilfe. Zu mir nach Hause. Ich vertraue den Leuten dort. Könnt ihr... Mir nach. Du, gell, Lorenzo, ans sag ich dir gleich. Tragen du ich di nik. Ich verliere eine Menge Blut. Dei Blut, nik mei Problem. Haltet durch, Signore. Ich mache so schnell es geht. Nicht nachlassen! Kämpft! Francesco de Pazzi! Ich töte ihn und seine ganze Familie. Die Pazzis, eine Brücke. Sie werden ausgelöscht! Seid still, Signore. Spart eure Kraft. Oder ich muss eine Leiche abliefern. Du Pazzi, hab mich geweckt. Wir sind schon fast da. Was da? Ich muss weg hier! Presto, presto! Da gibt's gleich ein paar Tote. Presto, presto, jetzt kommt der Ezio. Er ist ein Mörder! Mörder, ich bin ein Mörder. Bin ein Killer. Der Schlimmste weit und breit. Worum es auch gehen mag. Wo, sag mal, Kumpel, wo wohnst denn du? Da hinten. Warte mal, wo geh ich? Ich habe nicht vergessen, wie man Krieg führt. Ich hoffe, dieser Kampf könnte vermieden werden. Aber sei es drum. Lorenzo, mir noch, ich kenn mich aus. Ich bin schön. Ein Assassine ist unter uns! Die rennen schon wie fette Kuh. Das Betreten der Dächer ist verboten. Weg. Ja, Freunde, geht ja doch. Ich bin mehr als fähig, euch in Stücke zu... Ich habe nicht vergessen, wie man Krieg führt. Ich habe nicht vergessen, wie man Krieg führt. Ich hoffte, der Kampf könnte vermieden werden. Aber... Ja, Mann, fertig. Ich bin mehr als fähig, euch in Stücke zu schneiden. Ich habe nicht vergessen, wie man Krieg führt. Der war schuld. Der Schlucken. Ich hoffte, der Kampf könnte vermieden werden. Aber sei es drum. Lorenzo, nik spähen, geh mit. Anschließen. Lorenzo ist verletzt. Aprite la porta! Wie lautet die Losung? Poliziano, öffne die verdammte Tür! Beim dreimal Größten! Kommt herein! Schnell! Die Stadt ist im Krieg! Beeilung! Wartet! Ich stehe in eurer Schuld. Sagt mir, warum habt ihr mir geholfen? Ihr seid nicht der Einzige, der einen Bruder an die Pazzi verloren hat. Ich heiße Ezio Auditore. Ah. Ihr seid Giovannis Sohn. Euer Vater war ein guter Mann. Er verstand Ehre und Loyalität. Die Leute der Pazzi stürmen den Palazzo della Signoria. Wir können sie nicht mehr lange halten. Nein! Wenn sie eindringen, bringen sie all unsere Leute um und ihre eigenen Teufel an die Macht. Dann würde mein Überleben nichts bedeuten. Ich muss... Francesco de Pazzi. Helft, unsere Stadt zu retten, Auditore. Tötet ihn. Und ich tat mir wie befohlen. Poliziano, wer ist das? Poliziano. Ein Gelehrter und Dichter. Francesco de Pazzi. Der Penner? Francesco de Pazzi, Aufgewachsen als Adliger in einer Stadt, die von den neureichen Medici bezaubert war, lernte Francesco das Bürgertum zu hassen. Und ihre Aufsteiger. Er musste mit ansehen, wie die Bank der Medici seine eigene übertrumpfte. Und der jahrhundertealte Einfluss auf die florentinische Regierung entrann ihm. Anscheinend bot ihm der Spanier eine Lösung. Statt sich mit dem dreckigen Bankgeschäft auseinanderzusetzen, musste Francesco nur eine Sache für die Templer tun, um das Bürgertum ein für alle Mal in die Schranken zu weisen. Die Medici töten. Giovanni Auditore versuchte, Francesco durch seine Verhaftung aufzuhalten. Aber die Templer erledigten das. Ein Adliger un Bankier. Also, wenn du mich fragst, san das komische Adlige. Die san alle e bissel blutgeil, dät ich sagen. Wo geht's weiter? Basilica di San Lorenzo. Was ist das für eine Bude? Damit der Lorenzo, wohnt im Lorenzo, kann das sei? Poliziano, wie schaut's denn aus? Signore, ich sah, wie Francesco ein Bataillon um den Palazzo della Signoria herumführte. Ich fürchte, er sucht einen anderen Eingang. Geht, bevor es zu spät ist. Tut, was ihr könnt! Lebe wohl, Francesco. Okay, Mann. Seek and destroy, dät ich sagen. Pass auf. Mein Messer. Wo ist das da? So, gib mir ein Messer. Dann schlacht ich mit. 15 gegen 1. Schafft es denn? Bleibt nix aus. Vorbei, doch schön. Drei Medizin, nee, oder? Fünf Stück. Lang noch. Alter, die Katze haben ihn. Weg damit. Stich's ab. Eine Sau musst du schlachten, hat er gemeint. Ja, sieh doch schon, schauen zu. Denen gefällt das, was da passiert. Francesco, zieh fix mal los. Ruhe ist. Wo ist er? Laggiù! Packt ihn! Denk zweimal nach. Red du mit mir, oder was? Bitte watschen. Nicke. Er hat in die Buxen geschissen. Meister Francesco, der haut irgendwo da drüben. Hört her! Ich habe auch Überhang aus dem Lager der Schmiede meines Bruders zu sehr attraktiven Preisen. Also jeder, der Schmied. Und der Meister kehrt jetzt mehr damit. Wenn ich wo nicht ausstehen kann, dann is rumkehren. Was wollt ihr denn? Schluss damit. Ja, Freunde, was habt ihr nicht da? Schätze. Ich brauch ja. Hinterher! Schnell! Diesen Schweinehunden. So, sonst wer springt da rum, schön. Eine springende Leiche. Goodie Nummer 1. Und Goodie Nummer 2. Passt. Macht ihn net so glücklich. Alter, wo is der? Da drüben, oder was? Du schon wieder. Warum bist du nicht tot? Männer, erledigt ihn! Den Palazzo erklimmen. Du, sag mal, ob du nicht beim Boden aufgehängt? Kann nicht sein. So, oder? Weiter, Buam, auf zum Palazzo. Guter Mann, hinab mit dir. Schauen wir mal nach. Bitte warten. Haben wir uns schon mal getroffen? Probleme? Wo sind die? Von hier flogen die Leichen. Also ja, freiwillig in den Tod gesprungen. Nie zuvor hat ein einzelner unserer Stadt so geschadet. Wie ein Geschwür zerfrisst er langsam alles, was uns lieb und teuer ist. Oh, der Junge hält sich für einen Schwertkampfmeister. Du hast also Blut geleckt. Meine Männer machen... Auf ihn! Auf ihn! Ja, nimmer. Und schmerzhaftes Ende. Was glaubst du zu beweisen? Dass du ein treuer Diener dieses Hundes Lorenzo bist? Hallo, Freunde. Wieder geil auf die Beute. Erledigt ihn! Du, geh, du Rippe. Deine Schlegel doch. Oder gleich geschlegelt. Also mein Ruf is im Arsch, gell? Im roten Bereich. Wache! Wache! Keiner wird kommen. Also Francesco, Es gibt nur uns. Der braucht nimmer blierren. Verdammt! Jetzt ist er fällig. Zur Hölle mit dir! Lass ab von mir! Francesco, du Ratte! Das könnte unser Mann sein. Bumm, hier oben. Eiskalt durchlöchert. Jetzt werdet ihr von Florenz für eure Taten gerichtet. Es ist vorbei. Und er befreite Florenz von diesem Penner. Alles vorbei. Besser in diesem Leben zufrieden zu sein, als es erst im nächsten Leben anzustreben. Requiescat in pace. Libertà! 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 Popolo e libertà! Libertà! Was is das für ein Spinner? Francesco? Da hängt er. Also die Warnung hat gezogen. Kennt er sich aus. Pass auf, der Opa, das ist der Nächste.